Alice. Alan! Alice! Alan! Alice! Decken Sie die Waffe weg. Wir sind doch alle Freunde, oder? Kommen Sie runter, Nightingale. Wir haben ihn. Großer Gott! Was ist denn bloß los mit Ihnen? Da drinnen ist ein Zivilist. Stephen King schrieb einmal, Albträume existieren außerhalb der Logik. Es bringt wenig, sie erklären zu wollen. Sie sind die Antithese der Poesie der Angst. In Horrorgeschichten fragt das Opfer ständig nach dem Warum. Aber es gibt keine Erklärung und es sollte auch keine geben. Das ungelöste Geheimnis verfolgt uns am längsten und ist das, woran wir uns schließlich erinnern. Mein Name ist Alan Wake. Ich bin Schriftsteller. Ich hatte schon immer eine rege Fantasie. Aber dieser Traum hat mich aus der Bahn geworfen. Er war wild und düster und sogar für mich ziemlich verrückt. Ja, es begann mit einem Traum. Für einen Albtraum typisch war ich zu spät dran und musste dringend mein Ziel erreichen, einen Leuchtturm. Es gab wichtige Gründe, an die ich mich nicht erinnere. Um dorthin zu kommen, fuhr ich auf der Küstenstraße zu schnell. Ich hatte den Anhalter zu spät gesehen. Er war tot. Ich war überzeugt, dass ich im Gefängnis landen und Alice nie wiedersehen würde. Plötzlich war seine Leiche weg. Ich stand noch unter Schock und konnte mich kaum auf den Beinen halten. Sehen Sie zum Scheinwerfer auf. Wir wollen natürlich nicht umkehren, die Steuerung. Servus bei Alan Wake. Gleich eins vorweg, diese Episode wird ein bisschen geschnitten sein und unkommentiert, gell? Weil ich hab's jetzt schon mal angetestet, wie du siehst, ich spiele am PC, ich hab's auf der Xbox probiert und ich find's aber mittlerweile PC-Spielen ein bisschen besser, sag ich mal, ne? Und jetzt ist da hinten die Tunneltür zugegangen, das Tunneltor, das ist ja wirklich wütend, jetzt können wir nicht mehr zurückgehen. Und eins vorweg, ich bin eigentlich diesem Spiel sehr skeptisch gegenüber, gell? Dass, wenn du zuschaust, Ronny, du weißt es, du kennst meine Einstellung dazu. Und ich werde es aber trotzdem spielen, da ich persönlich ein riesiger Stephen King-Fan bin. Also ich wünsche jetzt einmal ein bisschen ein Gaudi mit dem Kladderadatsch. Und was ich da auch sagen kann, unser Alan Wake da, gell, unser Hüpfermännchen, ist relativ unsportlich. Also der muss eine Lungen haben wie ein Kettenraucher, gell. Passt. Gehen wir's an, viel Spaß und wir hören uns dann in der zweiten Episode. Bis später. Ich will die Stimmung nicht vermasseln. Ich musste zum Leuchtturm. Etwas Wichtiges wartete dort auf mich. Das ist mir jetzt aber scheißegal, ob dort was Wichtiges war beim Leuchtturm. Ich will die Thermosflaschen haben, da ist sicher Kaffee drinnen. Oder russischer Weizentee, was weiß der Die Brücke war Geier. eingestürzt. Ich musste einen anderen Weg zum Leuchtturm finden. Wie du siehst, Kettenraucher.
ich gar nicht unterschreiberlich. Halten Sie sich für Gott. Sie haben den Termin verpasst! Mist. Au! Die können mich nicht aufhalten. So. Ich erkannte, dass er eine Figur aus der Geschichte war, an der ich gearbeitet hatte. Er kann zaubern. Wie fühlt es sich an, durch die eigene Schöpfung umzukommen? Hier lang! Los! Bist du ruhig? Ich bin's, Grace Stewart. Oh nein! Stopp! Nein! Nein! Verflucht! Stirb! Nein! Nein! Ah! Ah! Ich saß fest. Es gab kein Entkommen. Es gibt immer ein Entkommen. Andere hätten sagen, es ist ein Entrinnen. Geiles Kunststück mit dem Auge, kann ich das auch? Einen im Kühlschrank. Geht anders. Die Hütte war eine Todesfalle. Ich musste raus. Dem Licht nach. Sie sind verletzt. Sie sollten ins Licht gehen. Nur dort sind Sie sicher. Gut gemacht. Ich muss Ihnen etwas Wichtiges erzählen. Es lautet so, denn er wusste nicht, dass unter dem See, den er Heimat nannte, ein tieferer, dunklerer Ozean liegt grün, wo die Wellen wilder und doch ruhiger wegen. Seine Häfen habe ich gesehen. Seine Häfen habe ich gesehen. Verstehen Sie? Nein. Zum Licht. Ich bin hier, um Ihnen etwas beizubringen. Die Dunkelheit ist gefährlich, noch schläft sie. Wenn sie spürt, dass sie kommen, wird sie erwachen. Es ist wenig Zeit. Ich kann Ihnen nur das Beste zeigen. Der Anhalter wird jetzt vom Dunkel kontrolliert. Man kann ihn nicht verletzen. Die Dunkelheit schützt ihn vor jeglichem Schaden. Nur Licht kann die Dunkelheit vertreiben und ihn wieder verwundbar machen. Hier die Lampe. Richten Sie die Taschenlampe auf ihn und vertreiben Sie die Dunkelheit. Gut gemacht.
Jetzt wird er nicht mehr von der Dunkelheit geschützt, aber sie ist noch in ihm, sie steuert ihn. Er kann nicht gerettet werden, er ist eine Bedrohung, er ist ihr Feind. Eher nehmen Sie die Waffe. Ja, sterben Sie! Au! Sehr gut. Vergessen Sie nicht, was Sie gelernt haben. Das ist alles. Ich gebe Ihnen jetzt Ihren Traum zurück. In dem Albtraum übernahm eine furchtbare Dunkelheit die Welt. Der Leuchtturm war der letzte sichere Ort auf Erden. Ganz kurz nur, ich bin normalerweise kein Freund von Spielen, die man mit permanenten Zwischensequenzen ein bisschen an Spielfluss nehmen. Das ist normal nicht meins. Sie haben mich geschaffen und jetzt werde ich Sie töten. Au! Ich sehe nichts. Sie sind tot, so wie ich. Sterben. Er kann schießen. Damit kann ich ewig weitermachen. Lauf, Forrest, lauf! Also Kinder, fangt's nie ins Rauchen an. Dann endet's so. Baby, war nur ein Albtraum. Alles ist okay. Du bist eingenickt. Ja, mehr als eingenickt wäre ja auch mal etwas Neues. Freu dich, Liebling. Wir sind da.
Und wir sehen uns dann in der nächsten Ausgabe mit Alan Wake, seinem Auto und seiner Freundin Alice im Wunderland. Tun wir so, als wären wir im Urlaub. Stell dich neben den alten Herrn. Ich mache ein Foto von dir, mit der Stadt im Hintergrund. Okay, ich sag dir auch einen Titel für das Bild. Ein Städter, kurz bevor er von einem Bär gefressen wird. Bis zum nächsten Mal. Baba.